Heute ist Dr. Albrecht Förster bei mir und mit Albrecht spreche ich über ein, wie ich finde, verrücktes Gerät, den Zungenschrittmacher. Albrecht, was ist es? Ja, das ist ein Gerät, was nachts, während ihr schlaft, die Zunge stimuliert und vorne hält. Und ob ihr das braucht und ob das was bringt und ob das angenehm ist, das erfahrt ihr in dieser Folge. Viel Spaß! In der heutigen Episode habe ich einen Gast. Ich bin Eva, mein Gast ist Dr. Albrecht Förster und wir reden über ein kleines Gerät, was ich tatsächlich 2024 das erste Mal in echt gesehen habe. Albrecht, dazu gleich. Für die dich noch nicht kennen, erzähl doch mal, wer du bist. Ich bin Neurobiologe, Buchautor, App-Entwickler und arbeite und lebe am Inselspital in Bern und leite mit einer Kollegin das Swiss Sleep House am Inselspital. Wir sind eine Schlafambulanz und werden aufgesucht von Menschen, die jede Art von Schlafproblemen haben. Spannend. Also, ich habe gesehen letztes Jahr ein Gerät, ich sag, wie es ist, ein Zungenschrittmacher habe ich gesehen. Mhm. So, auch ich glaube sogar mehrere unterschiedliche Modelle und fand das total verrückt. Also ich kenne Herzschrittmacher wohl. Vielleicht magst du mal beschreiben, wie so ein Zungenschrittmacher aussieht und wo ist der im Körper? Ja, der Schrittmacher selber ist so ein kleines Kästchen, was später unter die Haut implantiert wird, so im Brustbereich oder ein bisschen höher, sodass es halt nicht stört. Und da ist im Prinzip die Batterie drin und die Schalteinheit sozusagen. Und von dort geht ein Käbelchen hoch, also 2 Elektroden und die stimulieren den Hypoglossusnerv. Das ist ein Nerv, der den Zungengrund innerviert. Und der wird nachts dann immer dann stimuliert, wenn die Zunge hinten in den Rachen fällt und diesen verschließen könnte. Und dann wird der eben halt quasi elektrisch ausgelöst, ja, sodass die Zunge so ein bisschen nach vorne geht. Ja, also die wird nach vorne getriggert, sobald die quasi hinten in den Rachen fällt, um den Rachen da zu verschließen. Jetzt interessiert mich aber erstmal viel mehr, wo du diesen Zungenschrittmacher gesehen hast und was deine Gefühle dem gegenüber waren. Ich habe den Zungenschrittmacher in Essen gesehen, wo ich auch dich gesehen habe, Mhm. übrigens. Mhm. Und ich kenne, also meine Mama hat einen Herzschrittmacher und ich kenne es daher, also wenn man zum Beispiel das Ohr an ihren Brustkorb legt, ne, dann hört man das auch und dann muss die Batterie immer mal gewechselt werden, dann muss das Gerät immer mal gewechselt werden. Also da habe ich für mich so ein bisschen die persönliche Verbindung und fand es halt total verrückt, dass man einen Zungenschrittmacher ja einsetzt, offensichtlich zur Behandlung von Schlafapnoe, wenn ich es richtig verstehe, als Alternative zu anderen Behandlungsmethoden. Mhm. Und für mich ist ein Herzschrittmacher ein lebensrettendes Gerät. Mhm. Und ein Zungenschrittmacher, da gibt's für mich so viele Alternativen, ne? Deshalb hat mich das so neugierig gemacht und weil ich auch weiß, was damit unter für Eingriffe verbunden sind und. Also ich fand das so, ich finde das ein bisschen verrückt, ehrlich gesagt. Für Mhm. mein Verständnis, ja. Du hast jetzt schon gerade erzählt so ein bisschen, wie es funktioniert. Wie ist es denn deiner Meinung nach, macht ein Zungenschrittmacher Sinn oder wie ist es in der Vielfalt der Behandlungsmöglichkeiten von Schlafapnoe mit dem Zungenschrittmacher? Mhm. Also du sagtest eben, ein Herzschrittmacher kann ein lebensrettendes Gerät sein. So ähnlich würde ich das für den Zungenschrittmacher in einigen Fällen auch beschreiben, tatsächlich, ja. Also, weil eine Schlafapnoe kann ja sehr ernste Konsequenzen haben, ja. Also, Ja, ein ja. hohes Unfallrisiko, 'n Schlaganfall, Herzinfarkt, Übergewicht, Diabetes. Ja, also daher kann ein Zungenschrittmacher bei schwer betroffenen Patienten, die andere Lösungsmöglichkeiten für das Problem nicht ertragen. Zum Beispiel gibt es Menschen, die einfach mit der Maske überhaupt gar nicht klarkommen. Ja, vielleicht
oder das ist jetzt vielleicht selten, ne, die irgendwie nicht zwei Hände, Arme haben zum Beispiel, ja, das wäre jetzt ein seltener Fall, ne, aber da kann dann so ein implantierter Zungenschrittmacher die einfache Variante sein, als sich eine Maske aufzusetzen, ne? Oder es gibt auch Menschen mit einer Maskenphobie, Angst vor Masken oder sonst was. Also es gibt durchaus eine Reihe von Patienten, wo das eine gute Option sein könnte und wo das lebensrettend sein könnte, das vorab. Und man muss eben halt vorab erstmal schauen, ob das denn das richtige Mittel der Wahl ist, weil es auch ein relativ schwerwiegender Eingriff ist sozusagen. Also es ist eine kleine OP. Es ist jetzt nicht unglaublich lang, aber es ist eine kleine OP, bei der es auch durchaus Komplikationen geben kann. Ja, die liegen so im einstelligen Prozentbereich, aber das ist jetzt für so eine kleine OP, finde ich überraschend hoch. Also wenn ich gefragt würde, Albrecht, willst du einen Zungenschrittmacher dir implantieren lassen, würde ich das bei mir selber zunächst ablehnen, weil mir das Risiko von Komplikationen zu hoch wäre. Ja, also gibt es zu häufig, dass dann doch vielleicht dabei ein Nerv beschädigt wird. Ne? Wie gesagt, das ist nur im einstelligen Prozentbereich, aber wenn irgendwie so ein Nerv da beschädigt wird, dann ist das schon sehr doof. Ja, dann ist der durchgeschnitten, dann wächst er da gegebenenfalls nicht mehr zusammen, dann kann ich nachher nicht mehr gut schlucken oder so, und da habe ich ein größeres Problem. Oder wenn dann die Elektroden doch nicht gut sitzen, dass es dann nochmal gemacht werden muss oder ja, also es gibt eine Reihe von Komplikationen, das kann man im Paper nochmal genau nachlesen. Aber mir persönlich wäre das zu großer Eingriff. Und dann auch, dass man nach irgendwie 10 Jahren oder so muss ich mich wahrscheinlich schon um das Gerät kümmern, das ist sowas altert, muss ich irgendwas austauschen lassen. Also das heißt, ich werde in meinem Leben häufiger noch dann sonst mit sowas zu tun haben. Meins wäre es vielleicht nicht so. Aber bei einigen Menschen, die sonst nichts nehmen würden, würde ich sagen, hey, super, nimm's. Ja. Das Wichtigste bei der Schlafapnoe, vielleicht müssen wir am Anfang mal erklären, woher die Schlafapnoe kurz kommt, um dann zu verstehen, was man alles machen kann. Ja. Die Schlafapnoe wird insbesondere dann häufiger mit zunehmendem Alter, weil dann die Muskelkraft generell abnimmt im Rachenbereich. Sie wird häufiger, wenn ich viel Alkohol trinke. Sie wird häufiger, insbesondere wenn ich Übergewicht habe. Also, weil sich das Fett nicht nur im Bauchbereich anlagert, sondern auch im Halsbereich. Sie wird auch häufiger, wenn ich eben halt eine sehr große Zunge habe zum Beispiel, also oder ein zurückgelagertes Kinn, ein fliehendes. Das sind so alles so Gründe, oder ich immer in der Rückenlage zum Beispiel liege. Ja, allein schon die Erlernung der Seitenlage, die kann schon das Schnarchen stark minimieren. Ja, das ist schon ein großer Trigger, den wir da haben. Oder auch die Verminderung der Mundatmung kann auch die Schlafapnoe schon stark reduzieren. Oder die Vermeidung des späten Essens kann die Schlafapnoe stark reduzieren. Und insbesondere das Übergewicht ist eigentlich wirklich der Dreh- und Angelpunkt, an dem wir am meisten schrauben können, weil einfach, wenn wir Gewicht verlieren, dann nimmt der Platz, den wir da im Rachen haben, der nimmt zu. Und es konnte in allen Studien immer wieder klar gezeigt werden, wenn man übergewichtig ist, also BMI über 25 oder BMI über 30, und ich dann 10 Kilo abnehme, das ist natürlich eine große Menge, gar keine Frage, und ich dann 10 Kilo abnehme, dass ich dann die Atemaussetzer um die Hälfte reduzieren kann. So, und dann habe ich eine ursächliche Therapie gewählt, ja, die Ihnen ja nicht nur dann die Schlafapnoe verbessert, sondern gleichzeitig auch meine Blutfettwerte, mein Herzinfarktrisiko und all sowas. Sonst bei dem Zungenstimulator habe ich eben halt nur das Problem der Atmung in der Nacht reduziert. Aber ich habe ja immer noch hohe Blutfettwerte. Ich habe wahrscheinlich immer noch Bluthochdruck. Ich habe an den ganzen anderen Sachen, die ich mit einer Gewichtsabnahme, wenn das denn ein Ding ist, ja, nichts getan. So. Und darum würde ich, wenn es meine Mutter wäre oder mein Vater oder mein Bruder und der hätte einen BMI größer als 25, würde ich sagen, hey, ich gebe ich gebe dir 1.000 € als Weihnachtsgeschenk, und wir kaufen dir dafür eine richtig gute professionelle Ernährungsberatung, die mit dir jetzt mindestens 10-mal über einen Zeitraum von einem Jahr regelmäßig arbeitet. Und gerne gebe ich auch Geld, und gerne können wir hier auch zum Beispiel die neuen Ozempic oder die Nachfolgerprodukte, die jetzt kommen werden, nutzen. Auch das, ja. Auch die werden ja jetzt gerade auch für Schlafapnoe zugelassen, interessant. Ja, also die neuen Fett wegspritzen, Ozempic, also die GLU-R1-Stoffe,
die werden gerade für die Therapie der Schlafapnoe zugelassen. Ich glaube, in den USA sind sie auch schon zugelassen, weil man eben ja weiß, hey, wenn ich um 10 Kilo abnehme, und das ist ein sehr realistisches Ziel, das innerhalb eines Jahres mit diesen Abnehmenspritzen zu schaffen, dann reduziert sich die Schlafapnoe um die Hälfte, und das ist kurativ. Und das ist für die Krankenkasse der günstigere Deal als zum Beispiel so ein Zungenschrittmacher. Der ist teurer zu implantieren, als ein Jahr Ozempic zu nehmen. Krass. Und natürlich muss ich dann schauen, dass ich das danach noch halte. Ne? Also Mhm. nur die Ozempic-Spritze dauerhaft, das ist es nicht. Ich muss schon wirklich meine Ernährung umstellen. Darum kommt man auch mit Ozempic eigentlich nicht drüber rum. Sonst geht es einfach wieder zurück. Aber das kann initial beim Anfangsgewichtsverlust und auch am Anfang helfen, um überhaupt schnell auch die Schlafapnoe in den Griff zu bekommen, halte ich das für eigentlich viel mehr das Mittel der Wahl, ja. Mhm. So. Ich will ganz kurz nur noch mal anmerken, also es ist ja so, dass diese ganzen Mittel oder das gesellschaftliche Bild, was damit einhergeht, ist ja im Moment auch zu diskutieren, ja. Und es heißt nicht, dass jeder, der ein paar mehr Kilos hat, jetzt ein Ozempic-Gesicht bekommen muss. Es hat überhaupt nichts mit Schönheit zu tun. Über das, was wir hier sprechen, da geht es tatsächlich um gesundheitliche Aspekte, ne? Genau. Das war mir jetzt nur noch mal wichtig, ne? Also so wie ich das empfinde, und ich glaube, da kennen wir zwei uns auch gut genug, dass alle Menschen in allen Formen was Schönes haben. Darum geht's jetzt überhaupt nicht, sondern es geht wirklich um die Schlafapnoe und das, was mehr Gewicht macht oder eben weniger Genau, Gewicht das ist gar damit. kein Vorwurf. Ja. Es gibt, da bin ich auch jetzt lang genug in der Klinik, um auch Übergewicht auch wirklich als chronische Krankheit zu erkennen und nicht als, der hat einen Schuld, der ist das selber schuld, ja. Ja. Das ist genauso, wie ich auch eine Nikotinabhängigkeit auch eher als chronische Erkrankung sehe, ja. Jeder Raucher ist verführt worden irgendwann und hat häufig probiert, aufzuhören zu rauchen. Und jeder Raucher sagt, hey, oder fast jeder Raucher würde sagen, hey, ich würde sehr gerne was da tun, um nicht mehr zu rauchen. Interessanterweise helfen die neuen Fettwegspritzen auch bei der Raucherentwöhnung, weil sie eben dieses Craving reduzieren generell, ja. Also die wirken eben halt im Gehirn quasi auch auf das Lustzentrum sozusagen, ja. Übergewicht ist in vielen Fällen nicht selbst gewählt. Ich habe überhaupt gar keine Vorurteile, aber man muss trotzdem Menschen darüber aufklären, dass es mit vielen Gefahren einhergeht. Ja. Und dass es eben halt einer der Punkte sein kann, wo man sehr viel Gutes für seinen Körper tun kann, wenn man es irgendwie angeht. Und dass das nicht einfach ist, das ist mir klar. Das ist sehr, sehr schwierig. Aber dennoch muss man es probieren. Also, ne, auch wenn es zum Beispiel sehr schwierig ist. Ich war jetzt vorletzte Woche in der Reha-Klinik in Zielschlacht, der ich helfe, schlafgesund zu werden. Und da investieren Leute unglaublich viel in die Rehabilitation, ja, und dann probiert man das maximal rauszuholen. Das ist richtig schwer, wieder nach einem Schlaganfall oder nach einer Querschnittslähmung oder so wieder ein gutes Leben zu führen. Aber natürlich probiere ich das doch. Ja. Ne? Ich setze doch alles daran, und daher ist mir das auch bei jedem Patienten wichtig, dass ich das auf jeden Fall immer erwähne und auch Wege aufzeige, wie wir es machen können. Genau. Und das ist ja, wie gesagt, nur ein Weg. Zum Beispiel ein zweiter Weg, dem es auch gibt, den ich mich auch ganz wichtig finde. Wenn ich diesen Zungenstimulator brauche, weil meine Zunge da hinten in den Rachen fällt, dann bedeutet das ja eigentlich auch, dass meine Zungengrundspannung, also dass der Muskeltonus, den ich eigentlich habe, generell vielleicht nicht so gut ist. Ja, ich brauche diese Unterstützung, weil meine Muskelspannung nicht so gut ist. Die kann ich aber auch trainieren, auf ganz herkömmlichen Wege, ja. Genauso wie ich ja ins Fitnessstudio gehen kann und mir diese Elektroden auf den Körper kleben lassen kann. Und das ist auch anstrengend und mich da quasi eine halbe Stunde durchzittern lassen kann elektronisch. Ich kann aber auch selber die Gewichte stemmen. So, und das können wir für den Rachen auch tun. Und dafür haben wir sogar ausgebildete Fachpersonen in Deutschland. Das nennt sich Logopäde. So, und die können nicht nur lispeln und wegtrainieren, sondern die machen Schluckübungen und sowas. Genau diese Muskeln, die wir da brauchen, das machen die ganz viel. Zum Beispiel bei Schlaganfallpatienten. Die müssen nicht wieder schlucken lernen. So. Das heißt,
da kann ich mir auch bei 'nem Logopäden, das kann man sich auch vom Arzt verschreiben lassen, ja, kann ich mir logopädische Stunden aufschreiben lassen. Ich würde es aber auch, bevor ich zum Zungenschrittmacher gehe, würde ich es auch aus Privattasche machen. Es gibt sogar mittlerweile eine App, Snore Free heißt die. Die ist von einem Logopäden entwickelt worden und wenn alles gut geht, werden die in diesem Jahr oder nächsten Jahr auch wahrscheinlich als DiGA, als digitale Gesundheitsanwendung in Deutschland als App auf Rezept für die Behandlung des Schnarchens zugelassen, ja. Also, das ist auch etwas, wo ich sage: „Hey, probier das doch mal 'n Jahr, bevor du dich für 'ne OP“, weil es gibt durchaus übergewichtige Menschen, die nicht schnarchen. Das gibt es. Ja, ich kann ja durchaus Übergewicht haben und aber einen super durchtrainierten Rachen, der eben halt die ganze Nacht offen bleibt. Das ist ich glaube, so Pavarotti oder sowas. Es kann gut sein, dass er nicht geschnarcht hat. Der hatte einen so gesanglich durchtrainierten, Rachen durch seine unglaublich vielen Zungenarbeit und Rachenarbeit. Also, Sänger haben da einen gewissen Schutz. Es kann gut sein, dass der überhaupt null geschnarcht hat in der Nacht. Und wir müssen nicht Pavarotti werden, aber wir können das auch trainieren. Und, daher, bevor man den Zungenschrittmacher macht, doch zumindest diese 2 Dinge mal versuchen, die Rachenmuskeln trainieren oder bei Übergewicht eben halt abnehmen. Und ganz ursprünglich waren die Zungenschrittmacher auch erstmal nur zugelassen für Normalgewichtige, bei denen andere Therapieoptionen nicht zur Verfügung stehen und sind dann in den kommenden Jahren dann immer hat man das erhöht. Erstmal auf BMI 25, dann BMI, jetzt sogar BMI 30, ich glaube sogar in den USA sogar schon BMI 35. Das sind eben halt Das heißt, da gibt es eine Zulassung für auch stark übergewichtige Menschen, wo andere Therapieoptionen günstiger wären und kurativer. Und das ist da, denke ich, hey, müssen wir, wenn andere Therapieoptionen zur Verfügung stehen, sollten wir also würde ich dem Individuum empfehlen, das erst auszuschöpfen, bevor man zum Skalpell greift. Mhm. Ich habe dir ja auch vorhin erzählt, ich hatte 'ne Kehlkopfentzündung und bin dadurch sehr heiser geworden und auch über Wochen lang und bin auch, dadurch in Behandlung bei 'ner Logopädin und habe da auch verrückte Übungen gemacht. In meinem ganzen Leben wäre ich nie auf die Idee gekommen, was man alles tun kann, um die Stimme zu trainieren, ja? Mhm. Und das lohnt sich wirklich und du sagst ja auch jenseits vom Sprachfehler oder auch als erwachsene Person oder selbst wenn man öfter vor großen Gruppen spricht, vielleicht ohne Mikrofon, lohnt sich's da mal 'n paar Stunden in Logopädie zu investieren, um einfach 'n Gefühl zu bekommen, auch für den Hals und wo was sitzt und wie sich was wo anfühlt. Also, das ist total wertvoll, finde ich, sich sowieso da mal mit zu beschäftigen. Mhm. Hat jetzt nicht so ganz viel mit Schlafapnoe zu tun, aber das ist einfach, ja, eine große Empfehlung für Logopädie. Meine Empfehlung auch. Also, ich habe 'n paar Kurse aus Interesse zu Stimmbildung gemacht und zu Vortragstechnik. Und die Stimme ist etwas, was wir, ja, ständig nutzen. Und es gibt Mhm. Menschen, die auch unglücklich mit ihrer Stimme sind oder ja, auch Vortragsangst haben, weil sie meinen, dass sie komisch klingen und so. Und da kann, ja, Stimmbildung bei ausgebildeten Sängern oder eben halt oder zum Logopäden gehen, dann eher bei Sprachfehlern, fantastisch sein. Also, das macht viel Spaß, durchaus. Ja, Ist ja, auch meine Erfahrung. Also, ist ja. nicht etwas Doofes, ja. Ich habe mir überlegt, als ich den, Zungenschrittmacher oder die Zungenschrittmacher gesehen habe, ich meine, ich habe verschiedene Modelle gesehen, habe ich mir überlegt: „Wer ist denn überhaupt die Zielgruppe dafür?“, ja? Und ich hatte dann so Zukunftsfantasien, ja, dass irgendwann in, weiß ich nicht, 150 Jahren die natürlich viel kleiner werden, die Zungenschrittmacher, und das so 'n Zukunftstool ist. Und ich dachte auch, das ist ja auch für Menschen, die natürlich gibt's Krankenkassen und so weiter und Genehmigungen und hast du nicht gesehen, aber ich kann mir vorstellen, auch für Menschen, die einfach 'n hohes technisches Interesse haben, ne, ist so was vielleicht viel interessanter wie jemand, der sagt: „Oh Gott, mit den ganzen Maschinen in meinem Körper möchte ich gar nichts zu tun haben.“ Ja, das durchaus. Es ist, insbesondere für Menschen, die sich da nicht mehr groß kümmern wollen. Also, es ist natürlich Mhm. deutlich wenig Apparat als jetzt so 'ne CPAP-Maschine zum Beispiel, ja? Das wird auch vielleicht auch häufiger für Frauen, die zum Beispiel auch sagen: „Hey, ich finde ein CPAP, also, ne, 'ne Atemmaske in der Nacht, sehr unsexy
und auch eine Unterkieferprotrusionsschiene finden sie unangenehm. Vielleicht auch haben sie es schon probiert auch, ist ja auch eine Therapiemöglichkeit, hält ja auch die Zunge weiter vorne, ja, aber bei einigen funktioniert das nicht so gut. Also, ja, gibt 'ne Zielgruppe, für die das auch das richtige Produkt ist, wie gesagt, ne? Also, es kann auch anatomisch sein, dass da wirklich auch 'ne Muskelschwäche irgendwie vorliegt oder so, durchaus. Also, ich kenne auch einige wirklich zufriedene Zungenschrittmacher-Tragende. Also, das habe ich definitiv getroffen. Bei anderen Produkten gibt es viele Leute, die sehr unzufrieden sind. Bei den Zungenschrittmachern kenne ich einige, die sehr zufrieden sind, Mhm. und seitdem auch deutlich besser schlafen und ja. Es gibt bei allen Therapieoptionen, würde ich sagen, gibt es, 'n paar Leute, die sehr glücklich sind und damit sehr gut klarkommen und sehr gute Erfolge auch haben, ja. Ja. Ja, Albrecht, vielen lieben Dank, für den Ausflug in die Welt des Zungenschrittmachers Mhm. und, dass du uns da so 'n bisschen mitgenommen hast. Und ich und alle anderen sind jetzt viel schlauer als vorher. Danke. Und ich wünsche dir und allen eine gute Nacht. Gute Nacht. Tonschnitt und Jingle von Laurin Pons. Diese Episode wurde präsentiert von der Siebenschläfer-App.